Go to Marius. Ich habe nur so einen langen Break gehabt mit den Andacht verbringen, ich war am von Anfang an nervös geworden. Du wirst anscheinend leid, wenn ihr sagen, dass nicht ganz frei durch Jesus sein Blut. Ich denke, dort Blut sehr viel, was für gut ist geworden für mich. Das hat uns wirklich ganz frei gemerkt. Und wir wollen nu durch Jakobus Kapitel 2, durch der 14. Vers anfangen. Und wenn die Leute denken, dass das erste Blut von Jesus war uns ganz frei gemerkt. Und einige verstehen es dann so, dass du sagst, keine Worte, was machen fallen, du fandest es, wir sind frei, wir sind losgekauft und die Sache ist bereit und das fordert und du brauchst nichts nicht. Maar het doen en van de zuiligheid braucht du nicht doen. Das Blut hat das alle gedaan. Aber du sagst, was daran machen fallen, du nu. Ich habe einmal ein bisschen vertellen mit einem anderen Mann, er war geboren und er sagt, das einzige Ding, was für mich in die ist das Glauben, dass Jesus das fertig gemerkt am Kreuz. Er sagt, wenn du wieder schaut, nicht mehr wird. Und ich sagte, was meint das dann, wenn wir sollen unsere Worte sein, was meint das dann, wenn wir sollen ans Licht lassen schienen? Sie sagen, vertraust du von deiner Seiligkeit für dein? Ich sagte, nicht von so. Ich höre ganz klar, Jesus im Blut bedacht hat, dass wir sind dann frei. Das hat Leute, die das singen. Aber der Schrift sagt, es hat viele Stellen, dass die Glauben ohne Worten als Tod. Und das war wie von der waren mit Eva gehen. Ans Glauben an Jesus als das, was uns seilig merken wird. Da ist ganz klar, Jesus wird an den Kreuz, ich komme nicht in diese Welt, haben sich Leute am Kreuz nehmen, wenn er sagt, er sich handelt, er nicht das am, du nehmen den, er sich handelt, er sein Leben haben für die Ursache. Er dort nicht darauf, dass Fleisch, da wo Theorien für mich in die, wir können durch seilig werden, er dort wenn wir eine Garantie, dass dort wird, was der fehlen wird. Aber er sagt nur dem, dass wir uns lächeln und schienen, du war wir meist ein bisschen übergehen. Weil wir taub erst noch ein bisschen beten, wie in Gott nicht wird angehen, dann sein am Freitag uns etwas segnen, von uns hier von der Smarts. Himmlischer Vater, wir kommen für den angesagt von der Smarts, wir danken dir für den Wort, wir danken dir für das Jakobusbrief und der andere Schriftstück, was wir da benehmen von dir. Wir freuen uns, dass ihr an so harten aufmerken, an so Öhren aufmerken, dass wir wollen, jeder einer von uns wirklich durchkriegen, wo du geschrieben hast, hier zu uns von der Smart. So wir danken dir dafür, dass ihr das nehmen. Amen. Wenn ihr in der Bibel in Mat habt, merkt ob nur Jakobus, Kapitel 2, der 14. Vers. Hier sagt er, was halbt dort, Brüder, wenn ein Mensch sagt, er hat Glauben und hat aber keine Worte? Kann sein Glauben am Raden? Es habe hier zwei Frauen in dieser Vers. Was halbt dort, wenn ein Mensch sagt, dass er Glauben hat, aber das noch nicht zu sagen, das noch nicht zu beweisen? Wenn ihr Matthäus Kapitel 7 nennt, ich will nicht richtig nachgehen, aber du sagst, ihr wollt einen Baum kann tun, was ihr für Früchte tragen hat. Du sagst Worte, was dabei kommen. Hier sagt er, was halbt dort, wenn du sagst, du hast Glauben, aber es sind keine Worte dabei. Und dann hast du die zweite Frau in der Fall sagt, kann dein Glauben am Raden? Wenn der Glauben, das ist der Titel, was ich mir gewählt habe für das Sonntag, von der ist, kann ein Mensch Glauben haben und nicht verändern? Ist das möglich, dass du kann ans Hand nehmen für Gott und am annehmen als uns persönliche Heiland und heute uns Rade, uns Erlöser ist, als das möglich, dass wir dort alle tun und dort never nicht zu sagen ist in uns Leben. Das ist mir, was die Frau in dieser Vers sagt, kann sie Glauben am Raden, wenn die keine Worte sind, was da herumkommt, dann ist es möglich, dass der Glauben am Raden kann. Wir haben hier sagen, dass es von Büten zu sagen, was das Hort von Fall ist, oder ich kämpfe mit Mühl Eva und so wieder. Und das war diese Vers mit meint, dass es dort so ein Glauben, was du never nicht zu sagen hast, was du nicht Worten mit sich tragen, nicht, dass die Worte am nur an Gott bringen, oder dass die Worte am nur Gott bringen. Aber wenn der Gerat ist, dass die dann die Worte dort bewiesen, was passiert ist in seinem Hort. Matthäus Kapitel 5, Vers 13 durch 16. Hier sagt Jesus,
So erstlich, als Martin Luther, als heute die Bibel übersetzt in Hochdeutsch, am Janker hier in dit Buch, Jakobus Buch, durchzunehmen, er sagt, das wird ein bisschen so, als wenn es auf Straugebiet wird, wird, hat sich alles am Wagen, und er glaubt, es wird durch genug, er weiß nicht, dass das überhaupt so sollen nahe tun. Das Buch, wenn er glaubt, dass er bloß von Wagen, was wir sollen tun, und er weiß nicht, was dort für etwas anfällt, er glaubt, wir ein bisschen so, ein Evangelium, was auf Straugebiet wird. Und mich fragt dass der Bernas, wenn der Post kriegt, der Apostel Paulus, der sagt, von genug reden, und Jakobus hier redet reden von, was, wenn er genug ist passiert, dass wir schwere Bühnen sagen, wo das dann loten soll in uns Leben, was passieren wird und was das loten soll. Und Jesus das hier beistehen mit alle Bad. Matthäus 15, 13, Vers anfangen, sagt er, je sind die Salt ab der Erde. Was ist Salt, wenn das nicht geschmacken ist? Salt, das merkt einen großen Unterschied, wenn du Eten merken das oder so wieder, und du den Salt mangst das merkt einen großen Unterschied. Das bringt den Geschmack dabei. Und er redet anstellen, und er kann so viel oder so wenig so viel, und dann man kriegt anstellen, und das reicht. Salt merkt einen großen Unterschied. Hier sagt er zu uns, als gläubige Menschen, die sind dort Salt. Was der Unterschied merken das in deiner Umgebung, in deiner Familie, in deiner Mitarbeiter und so weiter. Sagt er, wenn aber der Salt den Geschmack verlässt, wer kann das wahre Salt nicht merken? Dort ist dann zu nichts zu bringen. Die können da bloß noch ausscheiden und von den Menschen verklungen lassen. Auf Englisch sagt er, dass am Feldstich ab, dass das geht, boven rum zu gehen. Sagt, die sind dort Licht für diese Welt. Der 14. Vers, der Matthäus 5. Dort Licht für die, was das Licht? Wenn wir dort Licht sind, als gläubige Menschen in der Welt, Licht, das merkt, dass Dienstnis verloren, dort alles klar zu sein ist. Und wir als gläubige Menschen, wir sollen dort Licht sein für die düstere Welt, für die, was damals sind, was noch nicht sind im Glauben gekommen. Dann sagt er, dort ist allmählich eine Stadt zu verstärken, die ab dem Bauch liegt. Kein Mensch steckt eine Lampe an und bestaubt die unter einen Arm. Der wird doch auf dem Lampenhüller gestellt, dass du vor allem in Haus Licht hast. Und das ist der nächste Fall, das was wir einmal ans Bulletinband haben, auf Englisch, der sagt, ist das, Lut auch jünlich für die Menschen schienen, dass sie jüne gute Worten sein, und je vor dem Himmel du verlaufen. Die Worten, was dann zu sein sind, was eigentlich dann, wenn wir schwere Geburten sind nicht sind, was uns nur bringen ohne Gott, aber sind Sinne, was Gott verherrlichen tun. Dort all die, was dran sind, was das sein tun, die Worte, was wir dann tun, dort ist, wo sie zu sein, das ist durch Gott passiert. Die Worte, was wir hier nicht sagen, das kommt von Gott, dass Gott loben dann für was hat getan, in der Person wird dann wahre geboren ist. Er sagt, wir sollen so ein Licht sein für Menschen, sodass dann so gute Worte sein kann, durch es verbietet, mal zu sein sein, und dass die dann nicht uns loben sein, oh, das ist eine gute Person, die hat viele gute Dinge, aber die dann durch dort sein, preis Gott für was er getan hat, für diese Person in ihrem Leben, dass das zu sein hier ist, eine Veränderung passiert. Ein paar Kapiteln wieder, Matthäus Kapitel 7. Hier redet er ein bisschen von, dass Jesus uns mit geworden, vielleicht von sein, wir haben Glauben, aber wir haben das nicht dabei. Bloß das Sein allein. Hier sagt er, Matthäus 7, Vers 21, 23, die waren nicht alle an den Himmel gekommen, die zu mir Herr sein. Du kommen bloß die an, ich höre mal, was er hier sagt, die du daunen, was mir Vater im Himmel sehen wollen ist. Nicht alle, die bloß sagen, Herr, ich sehe den Sehen oder deine Tochter. Aber die, die daunen, was Gott sehen wollen ist. Er sagt, nicht alle, die sagen, Herr, aber die, die daunen, was Gott sehen wird, sagt, wollen im Himmel hineinkommen. Und dort stammt auch bei mit Jakobus 1. Kapitel, ich glaube, 22. Vers, wo er sagt, dort wird hier allein, als nicht genug, wie man daunen, was das sagt. Das wird Jesus sagen, dass bloß sagen, das hilft uns nicht. Dort daunen, die wollen hineinkommen. Sagt, an jenem Tag waren viele zu mir sagen, Herr, habe ich nicht in die Namen geprophezeit, in die Namen so tun rückgedreven und in die Namen viele gewaltige Worte getan? Und dann war ich sagen, das ist Jesus, was hier sagt, dann war ich sagen, ich habe jünd noch nie gekannt, war ich mit jünd geschlachte. Bloß sagen, wir haben Glauben allein reicht nicht. Das wird Jakobus hier zu sein, das wird Jesus uns hier sagen, dass ich sehen wird.
Und Luther sagt in Offenbarung, das letzte Buch in der Bibel, das zweite von letzten Kapitel, der 20. Offenbarung, Vers 11 und 12. Hier sagt Jesus, ihr seht hier, da wird dort down, die wollen dann kommen, nicht bloß so, was das sein. Und hier in Offenbarung 20, Vers 11 und 12 sagt er, das ist Johannes, was ich hier gesagt habe, sagt er, ich sag, einen großen, witten Thron, in den der boven sagt, Himmel und Erd fliehen von am Weich und wir nicht mehr zu finden. Ich sag, die Todes, klein und groß, vor Gott, in den Thron stehen. Du werden Bücher aufgemerkt, dann wird noch ein Buch aufgemerkt, und dort wird das Lebensbuch. Und die Todes werden du nur gerecht, was in die Bücher von ihren Worten geschrieben stand. Diese Bücher, und was hier sagt, aufgemerkt werden, da werden du nur gerecht, als dass ihr beschrieben stand von ihren Worten, was sie getan haben. Als gläubige Brüder und Schwestern, als dann, was hat Jesus angenommen, wir wollen nicht darüber für den gerecht tun, wo der uns wird strafen, für die Dinge, was wir an Arbeit tun, wir sind gerat, wir sind dann wahrheitig, wir kommen dann für Jesus in rechter Stelle, noch ein anderer Stelle als, noch ein anderes gerecht, als wo der eng, wo die Ungläubigen waren gerecht worden. Wir waren niemals gerecht worden, als wir waren im Himmel ankommen oder nicht. Wir waren gerecht worden, für was wir getan haben, du nur, was wir belohnt waren im Himmel. Aber hier sagt die Bücher, was aufgetan worden, das sind, wenn ich das hier so recht verstehe, das sind die großen Wettertrauen, das ist dort, wo am Ende von der Welt den großen Gerichtstag. So, da waren zwei Gerichtstage, einer als für Jesus in rechter Stelle, wo er all die Gläubigen wird, belohnt, für was sie getan haben oder nicht. Aber die waren nicht gerecht worden, aus dem Himmel ankommen oder nicht. Dort ist passiert der Moment, wo die haben Jesus angenommen, dann sind wir von den gerecht los. Aber die Worte mussten da herumkommen. Offenbarung 22, Vers 12 sagt der Wahrer, sagt, kick mal, ich komme bald, ich habe meinen Lohn mit mir. Ich habe meinen Lohn mit. Und jedem du nur zu geben, was sie nicht Worten gewahrt sind. Wenn wir uns selbst proben, dort deutlich zu merken, dort ich stehe im Glauben, ich habe Jesus angenommen, ich kann sonntagsmorgens in die Kirche kommen, zu allem sein, Gottes Segen mit dir, haben Gott Tag, und an der ewige engen Weg leben wir, kriegt es die Welt, und dann wird einmal ans Fleisch geankert, dann stehen wir im Gefahr, wenn er sagt hier, wir wollen alle tun, was unsere Worte sind, weil wir gerecht werden. Wir können nicht sein, wir sind im Glauben, und dort niemals nicht zu sein ist, dass wir nicht in Licht sind in der Welt, dass wir nicht das Salz sind für die Welt, dann stehen wir in großer Gefahr für den Tag. Dann wird Jesus vielleicht zu den Jahren sein, ich habe ihn noch niemals gekannt, wach für mich. So, die sind Worte, was da herumkommen, mit uns glauben. 3. Jakobus 2, der 15. Vers, die sagt, wenn ein Bruder oder eine Schwester nicht untertragen und zu eten haft, und die sagen wollen, gut mal im Fried, halt jünd warm und ät jünd satt, und wollen nicht angeben, was am fehlt, was wird das halten? Da ist noch eine Frau, wenn die Worte nicht herumkommen, wenn jemand kommt und sagt, ich habe das nicht zum Eten, ich weiß nicht, wie ich wieder soll, ich fange an schwach zu werden, mir fehlt das zum Eten, und die sagen, oh, sie gefällt und gut und Fried, aber doch nicht geben da, und der Wort, was du hast, dass das dann geben, was dir fehlt, und dort passiert nicht, was halbt das? Oder wenn die kommen und sagen, der Winter ist nicht hier, wie verstehen das hier im Knorrer, sagen, gut, wenn der Winter wird kalt, wenn wir kommen, sagen, ich kann mich bloß nicht warm mit untertragen, und mir friert, und wie ans Hüster das so kalt, und dann kann ich natürlich nicht mehr wieder, wenn es wird so kalt, und wir sagen, oh, sie gewärmt, gut, muss Gott die segnen. Und wir dann nicht mithalten, die Worte machen dabei sind zu mithalten, was halbt das bloß sagen, oh, sie gewärmt und gut. Das halbt noch nicht. Die sagt, die Worte machen dabei sind. Du hast eine andere Aussage von so einer, was du Gläubigen sind, als so einer, was du nicht sind. Für einige Menschen haben sie eine gute Mitleid zu wiesen. Ich finde es auch ganz leicht, wenn sie sagen, kämpfen wieder auf, dass wir was fehlt, die spüren sich alle, die halten mit und so weiter. Und für andere ist es
Vielleicht nicht ganz so leicht zu tun, aber wir machen unsere Worte sein lassen, in dem Weg, dass wir wahrlich sind, mitzuhalten. 1. Johannes 3, Vers 18 sagt, liebe Kinder, weil wir nicht bloß von Leuten reden, aber da in Wahrheit mit Worten bewiesen. Ich sage, ich für das, will anfangen zu merken für diese Botschaft, ich dachte so, was war wir hier so reich alle zu sagen, wenn wir können alle verstehen, Worten glauben, das soll taub schaffen, aber wo die Bibel von Anfang bis Ende, wo die taub passen hat, oder die Worten machen einmal den Glauben fallen. Nicht in anderen Raum, nicht, dass die Glauben, die Worten nur kommen. Aber wenn wir im Glauben erst die Worte, die kommen, hängen ran, das ist einfach von Anfang bis Ende in das Buch fing wir dort. In Johannes 13, Vers 34 und 35 sagt er, ich gebe ihnen ein Neugebot, je sollen ihnen untereinander gut sein. Kriegst du, als ich ihnen gut gewasst, die ihnen Leib einander soll größer gut sein, als meine Leib für ihnen. Wenn ihr Leib untereinander haben, wollen alle Mann sein, dass ihr meine Kinder sind. Wenn du Leib bewiesen hast, wo schaff anders Leib zu bewiesen, als wenn du Worte mitkommst, was du dann das. Wenn dieser Bruder oder Schwester kommt und sagt, mir hungert, und du sagst, oh, gut im Fried, sie gefällt, sie sagt, aber du das nicht tust, dann hast du noch keine Leib bewiesen mit deinen Worten. Alle Mann soll weiten, dass wir zu Gott gehören, weil wir dann anders aus der Welt sind. Wir dann unser Leib, was wir bewiesen, Worten fallen hängen an. Wir dann nicht bloß von Leib reden, wir dann wirklich mit unseren Worten das bewiesen. Das wird Jakobus hier deutlich zu merken. Jakobus 2, Vers 17 sagt, so ist das auch mit dem Glauben. So ist das auch mit dem Glauben. Wenn er gesagt, wer sagt zu seinem Bruder oder Schwester, aber wem dort fehlen, bloß sagen, oh, sie gefällt und sie gewärmt und go. Und je dann aber nicht das oder halb nicht, sagt er, so ist das auch mit dem Glauben. Wenn der nicht Worten hat, ist der Tod. Bei ihnen wollen sagen, du hast Glauben und ich habe Worten. Wie ist mit den Glauben ohne Worten und ich, weil die meinen Glauben, wie sind durch meine Worten. Epheser 2, Vers 18. Paulus sagt, ich krieg so, das stimmt hier mit mir, was Jakobus sagt. Er sagt, ihr schlecht, Epheser 2, Vers 18, sagt, ihr seid durch Gott sind genug gerat. Willst du glauben? Die sagst du bereit. So wie aus gerat sein in der Säuligkeit handelt das nicht durch, dass wir verdient haben, das ist durch, dass wir geglaubt haben. Er sagt hier, durch Gott sind genug, willst du glauben. Als du im Punkt dann sagt er, das ist nicht durch meine Worte. Und hier ist, wo die Ferien, wo die glauben, oh, Paulus und Jakobus, sie posten hier nicht gut taub werden. Einer sagt jetzt nicht durch Worte, der andere sagt, wir sollen Worte down. Und Paulus sagt, das ist durch den Glauben. Willst du glauben, sie geraten und sagt, das ist nicht durch Worte, das ist ein Geschenk von Gott. Das ist nicht uit Worten, sondern keiner Ursache hat, sich selbst zu loben. So, wir können niemals nur Gott kommen durch Worte. Wir können niemals nicht, Herr, euer sein, wie Gott willst du Worte, was wir tun. Er sagt, das, was Paulus hier sagt, das ist niemals durch Worte. Anders, wenn du kannst sagen, guck mal, was ich getan habe, wir wollen hier so ein bisschen Score haben, sagen wir mal, gute Dinge getan haben, wo wir können sagen, guck mal, so geht sie auch. Aber du weißt noch von was der Schrift noch sagt, dass wir nicht gut sind, und dann selbst, dass die Worte das nicht bewiesen haben, wo Gott oder wo nur wir sind nur Gott, oder wie kann es sagen, du durch, ich habe irgendwas verdient. Der 10. Vers in Epheser 2 sagt, du durch, habe ich gut gesagt, dass keiner kann, das nicht durch Worte, dass wir nicht kann, uns selbst zu loben. Sagt er, du durch, dass wir mit Christus Jesus verbunden sind, hat Gott uns nie geschaffen, in einen Stunde versagt, dass wir Gott tun kann. Nu soll wir nur leben. Wenn du probst, soll ich es verdienen mit den Worten, sagt Paulus hier, das ist nicht durch den Staat, das schafft Gott. Aber willst du nu wahre geboren bist, sagt er, nu sie, wenn er nie Sinn hat Gott ans Eier sagt, sie seine nie Sinn dann, hat uns nie Stunden an versagt, dann sagt er, so dort wie Gott tun kann. Dann fängt er an zu teilen, dass wir Gott Dinge tun, wann wir wahre geboren sind. Vor dem sind das schwierige Linsen. Ich will nicht sagen, dass wenn du, was Gott das vernächst, dass das immer, dass damit denkst, aber vor Gott kannst du nicht nur kommen am durch die Worte. Aber wenn du schwere geboren bist, dann kann wir Gott Dinge tun und dann fängt das an zu teilen.
wenn wir wollen Score kicken, wir können sagen, wenn ich schwierig bin, dann fängt es an zu teilen, aber das teilt dann nicht bei mir, oder bei irgendeinem anderen, Gott hat dann anschreiben, die Gott was daran getan worden. Und du fähren, wann die Bücher abgetan worden. Das Lebensbuch. Jakobus 2, Vers 19 sagt, du glaubst, dass du ein Gott hast? Das ist eine Frage, die hier sagen, dass wir in der was du glauben, dass du ein Gott geben, dass er sagt, gut, dort glauben sie Gott, der bei sich ist da. Und du bist, Satan sei utfurcht. So hier prüft er zu sagen, die glauben allein, dass du ein Gott hast, das meint noch nicht viel, wen, die glauben, was wir an Gott haben, er sagt, der bei sich ist da, haben sie Gott den glauben. Und weißt du, was der Unterschied ist von Menschen, die bei sich ist, die Satan sogar utfurcht, wenn die wissen, dass ein Gott geben wird. Und dass du nicht drauf kommst. Fertig, in dieses Menschen, wir sagen, oh, wenn ich was drauf ankomme, ich verschwinde Frauen, um zu Geld holen, und was alles war gut sein. Habe ich mehr Angst, wie Satan nicht, wir haben keine Furcht für Gott, aber ich will nicht sagen, wir sind alle gleich da, aber fertig ist das so. Und dann wird wir nicht mehr Furcht haben für Gott, leben wie wahrlich im Sinn, wollten, dass er artig ist, und wir leben in dem Sinn, und wir sagen, oh, wenn ich drauf ankomme, dass ich verschwinde, das sagen, Gott, sei mir sind dir gnädig, und dann für du wieder, sie wird dann wahre Gott. Das ist eine sehr, sehr gefährliche Idee zu haben, und ich glaube, dass es den was schaffen wird. Gott, die kennt mein Hart und die kennt dein Hart. Wenn du freiwillig im Sinn leben lässt, freiwillig Dinge das, was du 100% gegen Gott sein Wort sagt und seine Schrift, er weiß dein Hart. Du wirst sagen, nicht alle, was der Herr sein, werden im Himmel ankommen. Wenn er weiß dein Hart. Der Böse jetzt, wo die sich abstellen gegen Jesus, Matthäus 8, Vers 28 und 29. Man reicht bei sich jetzt erwarten an, wer er wird. Was Jesus nur der andere sieht, das ist Matthäus 8, Vers 28. Was Jesus nur der andere sieht, wo er kam, in der gerade reiner erlernt. Das ist auch ein von den Sturm von Israel, wo er hier nun ankommt. Ich kamen 2 Männer entgegen, die von beiden Gästen besessen werden, die sich in Lage Gräber abhalten und so riechend werden, dass sich keiner wird, den Weg zu gehen. Als der Jesus sah, fangen die an zu schreien. Was hast du mit uns zu tun, Jesus, du Gott sehen? Bist du gekommen, uns für die Zeit zu quälen? Der Schwindeste sagen, Jesus kam an, dass der Böse Jesus kam vor gegen uns und sagt, was hast du hier, Gott sehen? Bist du für die Titel gekommen, um uns zu quälen? Die wissen dort, was Lohn wird sein, und sie gründen sich, dass Jesus für die Titel gekommen, um dort all utrechnen und ernten. Ich werde die Geschichte nicht ganz übergehen, aber das ist eine interessante Geschichte, wenn ihr immer dann studieren, dass gerade Reiner erlernt, jent, das wird ein von den Stamm von Israel, und ich glaube, Jesus ging hier haben, bloß wenn er wisst, die ganze israelische Gruppe Menschen, die sollen das alle hören. Und als er das bei sich gestern hier schon rückgedreven, in der Schweinen, der Rand von der Kontra offen, versuchen du mehr, diese Männer wollen das bei Jesus bleiben, mit am Mat gehen. Und er sagt, no, gut rein in Haus. Wenn er gerade das Werk, was kann passieren, dass die Menschen durch da umgehen können sagen, was eine Verändernis wird in der Leben. Und es steht, dass er bis mit am Markt kommen, dass er dann wach sein. Die Menschen werden dann gleich antworten, was passiert wird. Sie sollen gehen und dort beweisen, was eine Verändernis wird geworden in ihr Leben. Nach einer steht, in Lukas 4, Vers 41 sagt er, du kommen nu viele Menschen bei sich gestern und schreien. Du bist Gott sehen. Er aber beschwächt dich und gibt dir nicht die Gelegenheit zu reden. Die wissen, dass er Christus wird. Das ist bei sich gestern, die glauben dort und die sagen dort und die wissen, dass das wird wirklich Gott gekommen. Und er steht hier nicht vor uns, Jesus. Und die gestern, die ut Furcht, ut Angst, Leuten sie weiter, schrien sogar, du bist Gott sehen. Und er beschwächt dich, wenn sie nicht können mehr sein, wenn wir noch nicht die Titel, dort du soll offenbart werden. Aber wenn du wirklich glauben, Gott ist der Allmächtige und hat alles geschaffen und Jesus wird ihn sehen und die ganze Geschichte, dass er von sich sterben ist, wo kann das anders sein, dass es uns vom Bahn verändern wird, wenn wir das annehmen? Das geht nicht,
dat een gelovige persoon kan zijn, ik zie waar ik ben, God heeft mij geraad, daar ik zien zijn, en hij heeft mij rein gewaschen, en ik zie nu een ganz nieuwe creatuur, ik zie nu, dat is nu dat ik van frischen Anfang da, in die leven leeft, krijg ze wie dat wordt verheer wird, samen wat stemmt hier dan niet. Nu de schrift nu, du maakt een verandering aan. De gouden engel, gouden gester, die hadden een beetje een andere uitzicht van de waar God komt uit. En Jesaja saß, vers 1 saß, Jesaja en de engel, die hadden een beetje een andere uitzicht, wenn sie kijken naar wer het weer. Je zegt dat in Jesaja saß, vers 1 saß. Dat jaar als de koning Uzia starft, zag ik dem Herrn hoog erhoven op einen großartigen Thron zaten. En dat uitgeschakte een van zijn rok, dat onderste een van zijn rok, bedekt de ganze vloer im Tempel. Ramam stunden Seraphim, dat zijn engel, die jeder 6 Flechten hadden. So dat weer de engel wat er dan voor den troon stond, voor den wat op den großartigen Thron zaten, dat wordt hoog opgehoven wird. Dat ram den stunden die jeder 6 Flechten hadden, mit 2 Flechten bedeckten sie sich ihre Gesichter, mit 2 bedeckten sie ihre Feut, und mit 2 flohen sie. So sie stehen vor das heilige Gott, und sie bedeckten sich sogar, wenn das wird eine uit ihr, uit Feuchtfleisch, wo immer das dann, und sie müssen sich selbst bedecken, wenn sie wissen, sie kommen vor ein heiliger Gott. Sagt er, und die rufen einer den anderen, heilig, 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 als der Herr, der alles regiert. Die ganze Welt wisst, wo herrlich er ist. Die ganze Welt wisst, unsere Welt, wo wir nu sind, die wisst nur Gott seine Herrlichkeit. Diese Engel, die sich mir recht bedanken, wenn sie vor kommen, und die schreien ut, heilig, heilig, heilig. Und diese Sprache in dieser Zeit, wenn sie wollen einfach uitreichen, dann sie 2, oder wenn es sehr wichtig wird, 3 Mal in der Rede selber sein. Dann sagen, wo wichtig und wo ernst und wo eine große Sache das ist. Wenn sie sagen, Gott ist heilig, dann ist okay, Gott ist heilig, und wir wollten dort, aber wir sagen, heilig, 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 das ist eine große Sache. Und sie bedanken sich mir recht, die große Sache, das wird verehrt. Dann sagt er, in die so raubten, als die dann so raubten, schadet die Qual. Und dat Gebiet wird ganz voll Rück. Und ich sehe das nu, was Jesaja sagt. Ich sehe, wo soll dort noch mit mir sein? Das kann mein eng sein. So ist ich red, als nicht reich. Und ich sehe einer von einem Volk, die nicht das Rechte sein. Aber nu habe ich mit meinen Augen den König gesehen. Den Herrn, der alles regiert. Als heute das sein wird, wer auf den Thron saßen wird, als heute das eine Vision hat, als heute sein wird, am Wort Angst, er sagt, wo ist das Mensch, ich kann stehen bleiben, wo kann ich vor diesen heiligen Gott stehen bleiben? Ich darf nicht mal reden, was der Reich ist. Ich kann nicht mal vor diesen stehen bleiben. Ich habe eine Angst an sich, wo ist das möglich, dass ich kann stehen bleiben? Dann flüge einer von den Seraphim, nur mir und von den Engeln. Und der hat eine Tang in der Hand, und der Tang hat ein glänzendes Stück Gold, das er von Altur genommen hat. Und der schied mir dort an, meine Lappen, und sagt, nu dat deine Lappen angeschiert haft, verschwingt deine Schuld von mir und deine Sünden sind verjährt. Gott kann, das ist hier der Jesaja, er kann, wenn Gott uns anschiert, durch sein Sehen, durch sein Blut, für gut nach uns, unsere Schuld verschwingt, unser Sinn ist weich, wir sind verjährt, dann können wir anfangen, für ihn zu schaffen. Wenn wir vorher sind, so eine Wahrheit, dass heute sagen, wir reden nicht mal das Rechte, wir können nicht mal vor ihm kommen, wenn wir wollten Salz. Jeder von uns kann sich selbst irgendwie sehen und verstehen, wie voll Kart in dort, wo wir sollen sein,
bei Gott. Und bloß durch die genug, was Gott uns geschenkt hat, kann wir vor am stehen. War der Trainer Jakobus 2, Vers 20, sagt er, was du nur nicht ansehen, dass dein Glauben und ein Worten nützlich ist. Das wird nur, dass man ein bisschen Ausschuld, Fuhl, Dummkopf, ein bisschen dort. Was du das nicht ansehen, dass dein Glauben und Worten nützlich ist? Das halbt dir nicht, wenn du bloß sagen, dass du stehst im Glauben und das never nicht zu besagen hast, du never nicht, aber du kommst, dass du wirklich ut ihr Furcht für Christus verändert bist, dass du an was dein, dass nichts zu sagen hast, du nichts in dein Leben hast verändert. Sag ich, was du das nicht ansehen? Dass das nicht halten das? Wird uns Vater Abraham nicht durch seine Worte gerecht gesprochen, als er seinen Isaac auf den Altar opfert? Die sagen, dass sein Glauben mitwirkt mit dort, was er deut, und sein Glauben war durch seine Worte vollkommen. Und so war das, so ist die Schrift sagt, Abraham glaubt Gott, und da wird aus Gerechtigkeit angerechnet. Und er wird Gott sein Freund genannt. Abraham kam mit so einem Sturmrut, wo in der Zeit, die wird sehr, sehr wenig glauben ab ihr, die werden sehr wenig von Gott sehen, die wird sehen, was nicht wirklich passieren, denn Abraham wird sehen, was mit hier mit seiner Familie taubpflicht hat, oft hat er gedacht und so weiter. Aber als Gott sagt, Abraham kam, rüht von dem Volk, ich war von die ein besonderes Volk merken. Er weiß nicht, was das meint, er weiß nicht, was das soll lauten, überall. Aber sein Glauben beweist die Wort mit heute deutet, er kaum heran. Und als er durch rüht gekommen, dann sage ich Gott, ich war die in Sehen schauen. Und sie dachten, so wo ist das möglich? Wir sind all viel zu alt für sind. Und doch hatten sie ihn sehen. Und aus der sehnischen Gewässern aller hat sie gesagt, okay, nu kann dieses kommen, den opfern für mich. Die einzigen sehen aus, was er hat, wird anjung. Was er durch seine Frau Sarah hat gekriegt. Und Abraham glaubt Gott, ab der Weise, dass er sagt, wenn du sagst, dann mach das down. Nicht, dass er haben wollte, er wurde gesagt, ja, das freut mich zu tun, aber sein Glauben sagt, ich weiß, Gott hat einen Plan. Ich weiß, dass er was Großes tun mit das. Und ich war am Hängen ich war am mein Sehen geben, wenn ich weiß, ich kann mir mehr, ich kann am Dreh geben oder mehr geben. Abraham, der wusste, dass Gott, der wird tun, was er reich wird. Und dort wird dann angerechnet, aus Gerechtigkeit. Sein Glauben, dass er da den Stab nehmen und Gott fallen. Und dann, dass es schwer wird oder nicht. Und wird dort angerechnet. Dann sagt er, und wenn er so wahrlich wird, sein Glauben zu beweisen mit dem, was Gott will haben, er wird Gott sein Freund genannt. 1. Mose 22, Vers 1-3, als das ein bisschen beschrieben. In einer gewissen Zeit Luther stellt Gott Abraham auf eine Probe. Gott ruft ihm und sagt, Abraham, und Abraham sagt, hier sehe ich. Wir vielleicht wir uns nicht fertig gehen in uns Leben, wenn wir fallen Gott das anklappen, aber wenn er sagt, hey, horch mal, wir sagen, hey, hier sehe ich sehe rein. Und es steht, proben uns ihn weich zu gehen und alle Sorten durchgehen, dass Gott uns mal eine sichere Rückmeldung kann, Umfang von was aber Abraham sagt, jetzt hier sehe ich. Und Gott sagt, nimm mal den einzigen Sohn Isaac, dem du Gott bist, und geh in die Gegend von Maria. Ich werde dir durch einen gewissen Berg wiesen, und du sollst du abgehen in ein Opfer von Amerken, aus einem Brandopfer. Der nächste Vers sagt, tätig am nächsten Morgen stand Abraham ab und nahm Isaac und 2 von seinen Dienern und sodeln in ein Esel ab und spielt von der Halt. Spielt was Halt von der Brandopfer und lädt los, nur der steht ab, wo Gott ihm gesagt hat. Hier wird kein Zweifel an sich. Gott sagt, Abraham, hier sehe ich, was fehlt, was soll ich tun? Nimmst den Sehen, den einzigen, was du hast, und jetzt habe ich den Bäume direkt überwiesen, deshalb du opfern, was ein Brandopfer. Sagt, okay, morgen tätig schmeißt die wach. Er sieht nicht, er fragt nicht, er wisst dort, sein Glauben an Gott, der weiß,
beweist, dass er wisst, dass Gott hat einen Plan. Er will nicht irgendwas tun, was er nicht gut oder nicht reich wird. Er lebt futzlos. Und wenn er so glauben, dass das hat, wird am Gott sein Freund genannt. Denn sein Glauben allein, wenn er bloß hat gesagt, ja, ich glaube, das ist Gott, ich glaube, dass er verteilt hier, und er sagt, aber ich glaube das nicht, ich nehme nicht, dass er stirbt, dann den Glauben allein mögt ihm nicht ein Freund von Gott. Der Glauben allein, wenn er nicht tut, was Gott sagt, der Glauben allein, der ist tot, der ist noch nicht, der bringt einem nicht nur an Gott. Aber das Abraham hier, der sagt, was hier ist, was fehlt, ich tue das. Und dann, dass ihm das schein gehen kann, ich tue das. Jakobus 2 war Vers 24 durch 26. So hier kostet es sein, dass der Mensch durch Worten gerecht sprechen wird. Und nicht bloß durch Glauben. Das hier von Abraham, wenn so, das hier, reit wir Gott zu gehorchen und wird mit seinen Worten das bewiesen. Sagt, das hier kostet es sein, dass der Mensch durch Worten gerecht gesprochen ist, wird, und nicht bloß durch Glauben. Dann sagt der nächste Vers, und wurde hier Rahab nicht auch durch Worten gerecht gesprochen? Also die Botschafter abnehmen, die Spion, was die kamen, der Stadt Jericho und ja sehen, sagen, was sie können übernehmen, sie werden hineingekommen und das Hürde, die enthalten, dass war lebendig davon kommen. Sagt, wird auch nicht gerecht gesprochen, als die Botschafter abnehmen und einen anderen Weg rückbrach. Sie helfen diese 2 Männer zu verstärken. Sie wird nicht so angesehen werden als eine gute Frau. Sie wird nicht hören, sie wird meistens, was sie von dem Leben vermerken. Und wenn sie glauben an Gott und sie glauben, dass diese Männer werden von Gott und sie wollen an der rechten Seite sein, sie helfen diese Männer. Und wenn sie nicht bloß glauben, aber dass sie die Worte mit der Bibel mit dieser halten, bleibt sie verschont, sie in ihrer Familie. Die Worte, die wir glauben, Bibeln, verschont von der ganzen Stadt, was vernichtet wird. Wird nicht vernichtet in der Familie. Ein Interessante von dieser Höhe, was hier in dieser Stadt verschont bleibt, in der ganzen Rahmen, alles vernichtet wird, Jesus stammt von ihrer Familie verlangt. Das ist eine sehr interessante Geschichte, wenn man sich das nur studieren. Wie diese Familie lernt, stammt Jesus. So ist auch der Körper ohne Jesus tot, als so als der Glauben ohne Worten tot. Es ist interessant, was der Kapitel hier zum Ende bringt. Kräftig ist, dass eigentlich nicht ohne den Jesus in uns leben kann. Wenn der Jesus verloren hat, dann sie wie tot. Das ist, Jesus durch an den Kreuz hängt und sagt, er gibt ab sein Jesus, er gibt sein Jesus. Und es heißt, sein Jesus abgibt, dann wird er tot. Dann ist der Körper weg, dann lebt er nicht mehr. Und er sagt, krank so, als der Körper ohne den Jesus nicht leben kann, das krank so, als ein Glauben ohne Worten auch tot. Das ist interessant. Wir glauben, wir haben Glauben und das trägt auch, und wenn man einmal beifahren hat, vielleicht was hat die gute Dinge da, vielleicht gibt ein bisschen Geld hier, vielleicht trägt da ein bisschen was, aber doch, ich habe Glauben und das trägt mich auch, und ich darf nicht mehr da und da und ich lüge bloß bei den Tag. Weil wir gehen in der Eichdose und dann lügen, bei Jesus mir schon ein Haus rauben oder wenn ich aufsterben da, wenn ich was nicht, weil ich meine Hänge mit Schweinschmerzen und so weiter. Also ich glaube ohne Worten, als du kriegst das Körper und Jesus dort ist. Das ist ein interessanter Leben, wie wir uns vielleicht sagen, ganz vorstellen anwerkeln an uns hat, dass wir sein, kriegt das Abraham da, wenn Gott sagt, hey, Franz, Abraham, Isaac, ja, Peter, was immer, wenn er sagt, die Namen sein, hier sehe ich, was fehlt, ich sehe rein. Mit meinen Diensten nur die, weil ich die bewiesen, dass ich Worten habe wegen meinem Glauben. Durch meinen Glauben weiter ich sehr gerade, aber durch meine Worte, also zu sein, für alle Menschen, die dran sind, in und ans Dienst für Gott, was passiert ist, der anderen ist, was passiert ist. So kannst du als ein Mensch Glauben haben und nicht verändert werden. Da du kannst so wach leben als vorher. Das ist eine Frage, was jeder von uns wird sich selbst anstellen. Habe ich Glauben, beweise meine Worte dort, oder fehlt dir was anderen in meinem Leben? Wir zum Schluss noch beten. Himmlischer Vater, wir kommen noch einmal für den Angesicht von das Marius und durch deine Wert, was wir heute den Wort haben,
je leert und je hört, weit wir du bist heilig. Nicht bloß einmal heilig, aber dass der Engel sagen, ein heilig, heilig, heilig bist du. Der allmächtige Gott, wird alles regiert. Wir wollen vor den Thron kommen von uns Morris und sagen, Herr, jeder ein von uns hat ein Verlangen, die zu tun. Ich glaube, dass jeder einer von uns hier will, jeden in den Himmel kommen, wir wollen für die leben. Wirst du uns helfen, durch den Geist, uns zu beweisen, was du für jedem einen von uns hast, für was wir heute merken, was wir tun sollen. Nicht, dass wir nur an die kommen durch, aber wir können durch die Worte in uns und für uns ableiten im Himmel, wenn wir schwören, bei du sein. Help uns, dass wir nicht rum uns kicken in den Tiden, wo wir beim Leben und sein, das helpt nicht. Help uns, dass wir können rum uns kicken und sein, nu fehlt das Licht, das ganz nötigste zu schienen, das ist diese Welt. Wir müssen jeder Mensch von uns, unsere Harten anklappen, unsere Harten rieren, so dass wir wollen. Gier nicht uns vom Harten, die dein mit was immer du uns geben das. Was immer die Worte in von uns. Wir wollen für Abraham wird eine ganz andere Sache. Vielleicht ist es für uns von der aus, aber die gehorsam sein zu dienen, Raub verlangst du doch, krieg so von uns, was du dann tust. Wirst du uns halt mag so treu sein zu dir und so wahrlich sein, die zu dein, so dass du uns auch küsst, den Freund nahen. Das ist mein Wunsch und Gebet, wo wirst du jedem einen segnen, wirklich, durch Jesus in Namen. Amen.